Hallo. Hola. Hallo. Nimmst du Hallo. auf? Soll doch ihr. Ja, ich nehme auf. Soll doch ich. Spannung steigt. Herzlich doch ich willkommen zu Let's Play Begrüßung machen? Together Minecraft. Ja, wir sind fünf Spasten. Mann, wie schwer ist das denn bitte auszusprechen von euch hier? Was? Ja, das tust du. Also. Was machen wir? Abbauen. Holz, Abfahren, Holz, Holz ist immer Ah. eine gute Idee. Hm? Es keucht mich Ja. an von der Seite. Es keucht und fleucht. Zweige geil. Oh mein Ah, Gott, Mann. da mit Zombie. Hat er was fallen lassen? Nein, schade. Ich und meine Blume. Sprich durch die Blume. Sprich zu der Blume. Ach ja, wir sind alle so voll gesprächig. Ich merk's schon. Ja. Wir sind Profi-Let's Player. Ja. Ja, was könnte man erzählen? Ich bin das weiß nicht. einzige Okay, Mädchen. also, Ja, sie ist das einzige Ja. Mädchen. Sie muss für uns alle anheben. Holz, machen wir Ja. Crafting Box. Ja, einer Wollt ihr muss mich noch- euch nächtlich zuteilen? Ich, Ich nehme Montag Ah, und was jetzt? Sonntag. Ich nehme es Dienstag und Mittwoch. Ich habe zweimal hintereinander. Ich auch. Oh, was? Montag. Das ist jetzt Oh, fake. stimmt, da ist ja gerade Silvan. nebeneinander. Weißt du, so, nur weil Sonntag am Schluss von der Woche kommt und am Montag am Anfang, heißt das nicht, dass die nicht gerade nebeneinander sind. Zombie! Ich mach mal eine Crafting Box. Was hättest du für deine? Immer auf mich. Nein, machen wir. Okay, ich hatte eine angestellt mal. Und die machen wir jetzt. Was soll ich jetzt? Ich mach mal Holz. Und jetzt Oh. mache ich Mal mal ein bisschen Sticks. Werkzeug. Wie macht man Holz? Holz macht man, indem man Holz macht. Oh. Okay. Hey, gibt eine. Hol jetzt mal einen Kürbis. Oh mein Gott, Kürbis. Stirb, Schwein! Awesome. Hey, du hast meine XP geklaut. Ja, Axt und eine Pickaxe. Hey Mann, ich mach dich Axt. Und ich grabe jetzt ein bisschen ab, dass wir ein bisschen Stein haben. Ich meine, das ist ja so billig immer. Holzwerkzeug. Ich suche was zu essen, aber das ist nicht. Ah, da, Schwein. Kühe! Stirb, Schwein! Kühe sind ergiebig. Ja, aber es hat doch keine Kühe. Es hat nur Schwein. Stirb, du Schwein! Ich habe Stein gefunden, wuhu, und Gravel, super. Wieso genau mache ich bei einem Let's Play Minecraft mit, wo eh schon jeder tausendmal gemacht hat und niemand das will schauen? Ist doch kackegal. Hat schon jemand ein Oh. Schweizer Ich weiss auch nicht. reden? Was? Juhu, ich habe Kohle gefunden. Kann man Kohle mit Holzspitzachs abbauen? Kann man? Oh mein Gott, Ja, ich hab er Kohle hat gefunden. Kohle gefunden. Lea, nicht du auch! Nein! Tu uns das Ist nicht da ein an. Hund? Da ist ein Hund! Ja, hier Der sind mehrere Bekannte. Hunde. Das sind ganze Haufen Hunde. Ja, für jeden einen. Wuhu, Muss ich ich habe Kohle streicheln? gefunden. Ich bin so happy. Leute, Ja? wollen wir Was nicht ist? irgendwann einmal unseren Bauplatz suchen? Oh, Ähm, gute ja. Idee. Es Ich ist war nämlich noch schon Afternoon. Jetzt habe ich hohes Glück gehabt mit dem Kohle. Mit dem Also, ich Kohle. mache jetzt mal. Mit der Kohle, sorry. Soll ich ein Haus bauen? Ich habe jetzt Holz. Ja, wir haben Ja, alle Holz. mach mal Haus aus Holz. Und Ja, Glas. aber wo? In unserer Machen wir Wand. eins großes zusammen oder jedes sein eigene? Oder die, wo wollen, Mal ihr groß eigenes? zusammen. Mach mal großes Zimmer. Okay. Also können wir ja die, die zusammen wollen, zusammen und die anderen einzeln. Ja, aber das wäre eigentlich auch blöd so. Ich gehe zum Clive. Mehrere Oh. Häuser. Ja. Über. Mach mal Haus da. Ich baue mir mal ein eigenes Haus. Du willst doch nur mit mir Nein, hier Lea, zusammen leben, weil ich Ordnung halte als Putze. Ja? Logisch, warum sonst? Warum sollte sonst jemand mit dir zusammenleben wollen? Du verletzt meine Gefühle. Du hast Jetzt keine muss ich Gefühle. dich verletzen. Wo bist du? Nee, im Ernst, wo bist Beim du? ersten Mal tut's immer weh. Lea. Boah. Falsch. Ich habe Eisen gefunden. Juhu. Ich habe den falschen Platz zum Bauen gefunden. Das ist awesome. Lea braucht ihr eigenes Zimmer. Sie ist ein Mädchen. Oh nein, jetzt baut er Ich kann euch ja mehrere besuchen Häuser. kommen. Das ist schon ein Idiot. Ja, können wir auch. Montag und Sonntag schon vergessen. Also nein. Montag und Sonntag. Also, ja. Ich mach noch ein paar Sticks. Oh mein Gott, schon wieder ein Creeper. Ich hasse Creeper. Habe ich schon gesagt, dass ich Creeper hasse? Weißt du, wo siehst du einen I Creeper? don't know. Ich sehe Jo, Creeper ein bei Hund. mir. Aber man kriegt Nacht. Ich sind Hunde nicht eigentlich hauptsächlich in diesen Schneebiom. Tendenziell, aber das muss nichts heißen. Das sind doch Wölfe, ne? Egal. Ja. Ja, am Anfang sind 12 und dann werden es zu Hund. Ja. Da, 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 das war die Magie. Okay, dann brauche ich noch eine Axt. Und was braucht man noch? Wenn da noch ein paar Schwerter Wo sind ihr eigentlich? Ich sehe so niemand. im Spawnort. Ja. Lol. Miau. Nein, hat gerade der Hund gemacht. Waff. Miau. Wenn er das machen würde, hätte ich Angst. Wieso? Er kann Fremdsprachen. So ist es. Wir Klar, sind ja voll wo nicht ist- im Nullpunkt. Wo ist unser Haus? Keine Ahnung. Wir haben noch keins. Andere Frage. Das läuft Wo? jetzt alles Silvan, was machst du bei mir? Darf Clive, ich nicht da anstehen? Clive, wo Ah. bist Nein, du? hau ab. Ich komme Hau gleich wieder. gefälligst Ich kann ab, die Silvan. umbringen. Ich kann die umbringen. Der ist da bewusst. Oh, Ein aggressiver Ja, auch. Stricher, ich hab's gewusst. Silvan ist ein aggressiver Stricher. Ups. Lol. Lauf! Wow, es wird dunkel. Ich baue mir glaub irgendwo im Bad rein. So. Schaufel Tolle noch. Idee, Simon. Und ich glaube, ich habe mein Haus zu gross gemacht. Ich mach mich dann auf den Weg. Wop. Wo Wohin? ist die Crafting Box? Zu dir. Oder so. Oder zu euch, eher gesagt. Wo bist denn du? Ich bin jetzt hier gleich bei Lea und so. Und Schaufel, Schaufel, schnell, Schaufel. Ich will hier raufspringen. So. So. Oh mein Gott, ein Skelett kommt raus. Sterb, Skelett! Hat eigentlich Was jemand kommt jetzt den Haus schon? Als ist aus der Höhle rausgekommen, es hat sich getraut. Jetzt ist es gebaut? Lea, kann ich bei dir Hier bin ich. reinkommen? Dafür gibt es Fackeln und so. Kuckuck. Ja, Wo gehen Ey, wir hin? Komm, wir gehen auf Wanderschaft. Du hast Gleich. übrigens noch keinen Ausgang bauen. Oh, dort hinten, siehst du den Felsen? Hast du mich gerade erschrocken? Siehst du den Felsen? Lea, ist gut, wenn ich da irgendwo Bäh. einen Ausgang baue. Nicht diesen Felsen. nein, ich mach selber. Ich habe gerade die Türe gecraftet. Ich habe ein Bild verschönert. Clive! Warte schon auf meine Tür. Ja. Ich komme zu dir rein, sonst verrecke ich. Unawesome. Sehr Okay, ich mach zu unawesome. Lea rein. Ich hab da Was Ist jetzt klar, dass alle wieder zu der Frau müssen. Maybe isn't awesome. But, Bäh. Okay, Nicht so weit. Ah, Hä? but isn't very epic. Ich bin near the Tod. Willst du Äpfel haben? Ja, na warte, ich habe einen. Okay. Nom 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 nom. Das sah aus, als ob du Perfekt. dort spucken tust. Ja, der Apfel war ja, ein bisschen. mal weg da. Du hast morsch. Blut gespuckt. Wieso hat Okay, es ich hier habe noch ein Licht? bisschen Kohle. Wow! Wow, What was the fuck? Ja, was denn? What Lea, the können wir fuck? da auch ein bisschen Das runtergraben? what the fuck? Ja, kannst. Oh, da war. Nice one. So, mach Wollen was wir hier vor. unser Haus bauen? Oh ja, lass machen. Ich habe ein bisschen Holz dabei. Wohin wollen wir es bauen? Oben oder unten oder so oder links? So, oder rechts? ich würde sagen, mehr dran. Also hier so, da so. Hier so. Ey, so anliegend an der Höhle da. Ja, ist gut, wenn ich da runtergrabe. So, Mine, mach. Wir sollten uns beeilen. Da drüben ist ein Skelett und es wird wahrscheinlich noch schlimmer. Ja, dann machen wir das mal. Ja. Wohin mit dem Scheiß? Ich habe ein Stack Holz und 16 weitere. Ich habe ein Silvan, was machst du? Ich baue da ein bisschen ab, ich mache ein bisschen Stein brauchen und so und allgemein ein bisschen. Bei mir leckt das gerade so ein bisschen. Am besten du. Oh Mann, da ist ein Creeper genau vor meinem Haus. Ups, sorry. Hier, da. Ja, Holz, Hier Holz, oh mein I Gott. don't have or something else. Also so anliegend an den Hügel hier. Ja, würde ich mal meinen, ne? Ja, Sind der? klingt gut. sind very epic. Tut's Ah, immer ah, weh, doch heute Ist das zu Nacht klein? willst du schon sehen. Wieso? Wir bauen den Hügel hier so ein bisschen ab. Schmerzt es noch Okay, ja. mehr. Oh mein Gott, das Let's Play wird so fail. So wie Ja. dein Gesicht. Gravel, juhu, da freut man sich immer wieder. Ist gut, wenn ich jetzt mal auf die Seite rausgrabst, oder? Ja, schön. Sofern du denn Hacken und so weiter hast. Joho! Kohle! Nochmal! Woho! Schon zweimal Kohle gefunden. Ich hab, willst du? Hier bauen wir jetzt erstmal hoch, weil dann können wir nicht Willst du sie angegriffen haben, willst du? Oh, hab ich die geschlagen? Ups. Schön viereckiges Holzhaus, ich liebe es. Es ist immer das gleiche am Anfang. Fällt über dem Kohle. Was? Nein. Ich bin über dem Wenn Bett, ich oder was? setzen. Und da hat's noch mehr. Ich hab die Idee, Michi. Oh oh. Wieso Wir kann nehmen man uns das Kohle da nicht nehmen? später die Lava weg und bauen ums Haus einen Krater. Quatsch. Graben. Nicht ein Krater. Ja, klingt eh. Wow, da ist immer noch mehr Kohle. Schlimm. Ich kann mir jemand nachher ein bisschen Kohle geben. Ja, Zack. ich halte den 33. Ah, mit einer Axt geht's schon viel besser. Endlich Wie ist das tief besser. gräbst du? Oh, das ist noch Nicht was. wirklich tief. Wieso gräbst du so runter? Clive, Ich baue uns jetzt erstmal eine vorläufige Mine. wieso gehen wir nicht in die Höhle hier oben? Willst du rausgehen, ja? Den kenn ich, gib dir ein paar Kohle. Ja, raus ist, wie soll ich sagen? Pseudo. Okay, ich glaube, die geht nicht sehr weit. Ich habe mich geirrt. Hey, direkter Lavazugang. Awesome. Geil. Danke. Das ist doch mal Oh, nice. leer. Wir haben Pilze. Okay. Ich und mein Pilz. Ich glaube, wir müssen die Nacht echt da innen verbringen. Ja, was sonst? Oder soll ich rausgehen? Ich tue da alles deponieren und dann gehe ich raus und da ein paar Skelette killen. Dann können wir vielleicht noch. Ja, keine Ahnung was. Ach ja, ach ja. So das fünfte das Let's Play machen ist ein bisschen anstrengend. Nein. Oh, Haben wir noch was? Damit. Ist mir wenigstens Ich kann glaub, im Haus. ich kann glaub raus. Ich mach mich da, ja. vielleicht Clive? Hm? Gehen wir los und bring wieder Sollten wir durch. nicht zuerst. Oh mein Gott, es laggt. Sollten wir nicht zuerst etwas Kohle suchen? Und wo suchen wir Ich die? bin draussen, bei den Zombies, bei den Skelett. Keine Ahnung. Eben, das ist nämlich manchmal zufällig, ne? Ah, ich hab Kohle. Aha. Dort unten. Hm? Dort unten. Oh. Oh, wieso trefft ihr mich Yeah. Wir sind Juhu. ein gutes Team. immer? Oh, der hat nicht mal Knochen gedroppt. So ein mieser Sack. Tina zum Creeper. Ach ja, die liebe Oho. Kohle. Jag mal in die Luft. Boom. Boom, shakalaka. Wow, der ist. Scheiße, der Naflismo, blow up. Yeah, man. steht schnell. Er hat's verdient. Er hat's verdient, der Bastard. Der ist hure schnell in die Luft gegangen. Ja, Silvan, das Hast kommt du meine davon, wenn man Sache? mit dir zu tun hat. Immerhin ist er jetzt weg. So, ich habe die ganze Kohle, die hier war, jetzt abgefarmt. Wow, Enderman. Lauf! Bin ich Nee. jetzt auch nicht. Ich wäre froh um einen Kürbis irgendwie. Ja, das- Willst du den Kürbis haben? Nee, at the moment nicht. Nicht so Bin ich gestorben? wirklich. Achtung, Skelett. Du hast so schöne Feische. Hey Ken. Hä? Wo ist Barbie? Wo ich gestorben bin. Was? Da hast du gerade meine Sachen. Nein, ich habe ja selber Cobblestone bekommen. Hm, Ach ja. Wieso? Was fehlt dir? Ja, halt das Schwert und so. Habe ich zwei, eins oder zwei gehabt. Nöpfel, Wow. nein, Äpfel nicht mehr. Oh, so- Eigentlich Oh, noch oh, schwer. Creeper Ich hab und gerne Skelette. Ah, nein, nein, nein. Oh, Enderman hat mich gesehen, Enderman hat mich gesehen. Ah, Ich meine, die Nein. Endermänner, Du hast den free Enderman the world. gesehen. Ah, fu. die Endermänner sind hure leicht. Zum kaputt machen. Ja, aber nicht mit einem Steinschwert. Sicher da auch. Lauf, Forrest, lauf. Oh, nein. Hey, es wird Tag. Hey, Silvan, hast du endlich dein Ei gefunden? Wow, scheiße. Scheint ein Zombie oder sowas neben mir zu sein.